Yo, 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 Gritty Bounce am Start. Wieder. Bei Far Cry. Ja, und zwar gehen wir gerade mal. Was machen wir? Was haben wir eigentlich als Letztes gemacht? Ich weiß es gar nicht mehr so genau. Warte mal. Was haben wir denn da auf der Map so? Wo sind wir gewesen? Genau, wir haben doch irgendwie so Kräutchen geholt für Seila und dann sind wir da ein bisschen diesen Udams ins Gehege gekommen und dann hat sich da etwas aufgetan. He? Wir können also die Udam-Heimat angreifen, aber ich würde behaupten, das sparen wir uns noch ein bisschen auf. Ja, ich würde zwar gerne dorthin, aber ich würde sagen, wir machen jetzt wirklich zuerst mal noch zwei, drei Missionen von diesen Jungs und Mädels da. Ich glaube, vom da machen wir etwas und der ist auch wieder da. Der Vogel. Vielleicht gehen wir mal noch zu dem. Vielleicht auch in den Norden, zum Karoosh. Ja, ich gehe jetzt auf jeden Fall zuerst mal zum da. Ich glaube, ich kann dem seine Hütte jetzt bauen. Jawohl. Und das machen wir. Ja, und da hat er doch Freude. Oder freut er sich jetzt, oder ist er hässig, dass es nicht schöner geworden ist? Udam-Fähigkeiten. 1500 XP. Was sind denn Udam-Fähigkeiten? Fähigkeitspunkte zu geben? Udam-Fähigkeiten. Ich habe ja eigentlich da schon die Bombe von ihm. He? Ah, was ich gerade gesehen habe. Ja gut, wir brauchen... Eigentlich sind wir ja nicht so der kühle Fan, aber was soll's? Oder? Warte, wir schauen noch schnell. Brauchen wir... Da haben wir auch noch, hä? Aber Südahorn, Südstein, Südstein, Staub. Ich glaube, da kommen wir uns nicht ins Gehege mit den Ressourcen. Von dem her können wir das machen, oder? Süd, Süd, oh, Süd selten, Süd, ja. Ja, die Kühle brauchen wir eigentlich eben wirklich nicht. Aber ich glaube, es langt für alles. Das kann ich gar nicht da machen. He? Kann man den eigentlich... Nein, können wir nicht. Können wir nicht. Ja, anders mal da, hä? Gehen wir es anders mal da an. Wie heisst die? Die ist... Ich weiß auch nicht, wie sie heißt, aber da ist sie. Genau. Doppelbogen. Ja, den werden wir uns doch auch mal noch reinziehen, oder? Unbedingt. Und schon wieder Party! Ja. Doppelbogen. Ja, da kommst du aus der Hütte, du. Ah, bist du froh? Hey, weg mit dem Messer, hey. Aber keine Angst. Ah, das ist nicht für mich. Gut, muss immer, genau, jetzt können wir da mal noch das Unnötige machen da. Ja gut, nachher ist halt schon Schadenhaltbarkeit und Geschick. Ist halt schon easy geil. Aber was wir wollen, ist da ein seltenes Süd. Nein, habe ich das jetzt aber nicht da verbraucht. Oder so. Ja gut, das braucht in dem Fall noch ein bisschen. He? Was können wir eigentlich da? Können wir da? Da haben wir schon 5. 5, 5. Ah, da sind die Udam-Fähigkeiten. Genau. Habe ich ja letztes Mal angeschaut. Reduzierter Nahkampfschaden, sehr geil. Du erleidest weniger Schaden durch Tierangriffe und gegnerische Nahkampftreffer. Reduziert außerdem die Chance, von Gegnern umgeworfen zu werden. Unbedingt. Ziehen wir uns das rein. Was hat der? Ah, Bömbeli. Oh, da nochmal. He? Sehr fett, sehr fett. Sehr fett. Fett habe ich auch schon lange nicht mehr gebraucht, das Wort. So als Ausdruck für etwas Gutes. Leider noch weniger Schaden durch die Angriffe und gegnerischen Nahkampftreffer. Manueller Heilung. Das ist okay. Da brauchen wir zwei. Da bin ich eigentlich noch nicht so Fan. So von Bombenzeugs und so. Überhaupt. Bombe ist eh nicht gut, ey, Bombe. Was haben wir? Take. Da, mächtigere. Ah. So, vielleicht. Ah, vielleicht kann ich dort mal den einen drum können. Dort in der Höhle, wo ich wollte von vorne, also von vorne, so um die Ecke überrascht und dann habe ich ihn eben nicht können machen. Und ich habe gemeint, ich sei einfach zu spät gewesen und er hat mich entdeckt und hat drum nicht können. Vielleicht ist es einfach so ein Anführer gewesen. Ich weiß es gar nicht mehr. Könnte sein. Das könnte man auf jeden Fall nehmen. Was haben wir noch? Endlos Sprinten ist natürlich auch etwas Schönes. Das mit dem manuell Heilen muss ich, glaube, dann eh wieder einstellen. Das ist, glaube ich, nicht so schlecht, wenn man nicht immer Fleisch verbraucht zum Heilen. Ja, das ist cool, wenn man es hat, aber ich finde es nicht notwendig da. Oder wenn man einen Takedown macht, man das automatisch durchsucht. Ja, von dem Zeug haben wir eh immer zu viel. Also zu viel, genug. Genug, zu viel, ja. Eben da Bömbeli wieder, Bömbeli-Zeugs. Keule, ja, Keule eben, das ist nichts. Eben, aber da Falle und so, doppelte Speere, das wäre eben dann schon gut und für das müssen wir eben das machen. Köder, Köder, Nahrungsbooster, Booster, wer braucht Booster? Ich würde sagen, wir gehen jetzt, machen mal das. Oder? Hm? Oder was ist das nochmal gewesen? Bombe. Ah. Komm, wir machen das. Ja. Dann sind wir wieder auf Null. Also auf Null. Wir haben kein Ding mehr zum Ausgeben. Oh, schau jetzt. Suchen. Aha. Ja, jetzt sieht sie anders aus, unsere Keule. Ein bisschen besser. Besser. Hat so gefunden, vorher hat sie gut ausgesehen, so ein bisschen blau und so. Aber eben, wir haben sie eh nie gebraucht, also. Also nie ist ja, ist ein bisschen übertrieben, aber so gut wie. Oh nein, und der hat doch wieder so. Ah, und dann fängt die Mission gerade an, wenn ich den. Oh, ich habe den nicht so gern, den Typ. Und dann ist er wieder auf Drogen, also ich, mir. Aber wir machen es jetzt so. Uguam. Nakrabi. Hirakisbata. Mupur Hirakis Laigua. Palu Humansipa. Quaida Mu Baterisquala. Mikrabi Hudagua. Machi. Salwa Urus Dagua. Machi, Batari Shanchimas, Krati Dausmas. Prashkwa, Yahu Pacham, Mas Prasquabi. Battery Krati Kasha. Battery Krati Dwaisa Krati Dwaya. Gwif Wasakrati Hudagua. Nusa Sushelheim Jashman Suchaya. Ta Chimasta Guarbati. Ukratis Prasquawaida. Tu Sus Dugistar. Draubamas. Ja, da sind wir ja gerade mal noch mit ein paar Verbrennungen davon gekommen. Ja. Aber da bin ich ehrlich gesagt froh. Hat es jetzt nicht gerade irgendwie wieder so eine Traum-Drogenmission gestartet? Und ich kann noch wählen, was ich machen als Nächstes. Das gefällt mir doch. Auf jeden Fall will er, dass wir die Maske holen. Oder mehr als eine Maske ist es ja eigentlich, sagt er. Auf jeden Fall wird uns das... Ah, genau, siehst du? Wird uns das weiterbringen, da im Kampf gegen die Isila-Knallers, blauen Typen, Avatar, Siechen. Genau. Also, jetzt haben wir eigentlich die Wahl. Gehen wir südlich. Gehen wir südlich. Ja, wäre schon mal noch geil, oder? Wir könnten zwar dann eben da auf dem Weg eigentlich, ja komm, wir können da reisen, gehen wir den anschauen und dann da, hätte ich jetzt gesagt. Wo sie ist auch noch da, hä? Wo sie eigentlich? Leuchtkäfern. Und, ah, das ist immer noch der Grosselch. Wenn wir den zuerst machen, so als Einstieg, so lässig. Ich könnte eigentlich auch da hin und dann so oben ab und da ein bisschen das Zeug rein. Dass wir da mal können anreisen und so, ja, das wäre vielleicht nicht das Dümmste. Ich hoffe, ich enttäusche jetzt niemand. Und sonst wäre es halt so ein Pech. Nein, ich weiss, das Far Cry ist im Moment eh nicht mehr so hoch im Kurs bei den meisten. Weil es sind ja eigentlich eh schon alle durch. Nur der Gritti, der hängt ein bisschen hinten an und ist nicht so up to date so mit dem Let's Play. Aber was soll's, wir spielen das Game halt immer noch gern. Und wollen ja irgendwie schlussendlich auch die Story fertig spielen, nicht wahr? Also, ist nur logisch, dass wir das jetzt halt so ein bisschen nach dies nach doch immer noch zocken. Ah, da wäre gerade noch so ein Dingens. Dann können wir da noch, und dann können wir da. Ja, das ist doch gut. Holen wir uns das Dingens geradeaus, dann gehen wir dort und dann machen wir uns auf den Weg Richtung Süden. Ja. So machen wir es. Ja, ich würde sagen, wir gehen da rundum. He? Und nicht da ins Zeug runter. So. Ah, komm, kühlen. Das ist nichts. Speer ist der Shit! Shit, der Shit brauche ich gerne als so positives Wort. So, oder Ausdruck. Oh! Ah, da bin ich natürlich wieder mit drin. Boah, ich habe gerade wieder nicht gewusst, wie. Hä? Aha. Ja, ich komme gerade. Ich habe gerade wieder nicht gewusst, welchen Knopf das ich muss, also welche Taste das ich muss drücken, zum Speer schiessen. Ja, das ist natürlich ein bisschen blöd, wenn man das nicht weiss. So, ihr zwei. Ja, genau, jetzt habe ich gerade noch den Ort entdeckt. Da. Oh. Ja. Haben wir auch gerade noch machen, hätte ich schon wieder vergessen, siehst du. Gut, sind wir da 2 Meter vorne gelaufen, dass das nicht vergessen geht. Und jetzt sagen wir dem mal Hallo da. So. Stammeskonflikt. Ja, wir vernichten alles. Alles und jeder, der sich uns in den Weg stellt. Wir sind die pure Tötungsmaschine. Ja. So, 50 Meter. Noch 2, 3 umladen und dann hat sich das wahrscheinlich, oder? Oh. Brenne das Udamlager nieder. Ja, ich könnte wieder mal das Euleli brauchen. Das Euleli, ha. Ja, der Schweizer sagt es doch. So sagt es der Schweizer, Euleli. Immer alles verniedlichen. Nein, das habe ich nicht so. Das habe ich glaube noch nie. Ah, wie geht das schon wieder? Da. Euleli, das sagt doch niemand. Das sagt nicht mal ich eigentlich. Okay, genug Scheiße drüber verloren. So, haben wir alle markiert, haben wir alle gesehen, sind das alle Bösen. Genau, wir können ja noch einen, zwei wegnehmen, oder? Einen abseits. Da wäre jetzt eben gut so eine Bombe, nicht? So, wo gerade so 3 dort sind, kannst du gerade Pabam, oder? Wäre nicht das Dümmste gewesen wahrscheinlich, aber eben, wir sind nicht so auf Bomben geskillt. Also gar nicht eigentlich. Sich der umgedreht, jawohl. Auf den Weg. Nicht. Doch. Und. Oh. Oh, verfehlt. Ist immer gut verfehlt. Aber er hat mich nicht gesehen, oder? Also sie sind alarmiert, aber sie haben mich noch nicht gesehen und von dem her noch kein Alarm. Alles noch gut, alles noch gut, alles noch gut. Hätte besser können laufen, aber Wie es Geschichte gezeigt hat, ja, bin ich zwei, dreimal schon gescheitert. Also Stealth-Versuche. Ab und zu mal geschafft. Aber ja. Eigentlich eben. So gut wie wir langsam oder mittlerweile ausgerüstet sind. Ja. Jetzt rühre ich schon wieder dort. Geht's eigentlich schneller, wenn man einfach reinrusht und alle runterknebelt. Ja, dann können wir so machen. Kann man den auch dort, oder? Nein. Oh, weg, weg, weg! Ist auch geil. Wenn die Betüle die vorne. Ja, dann solltest du unbedingt schauen, dass du noch ein bisschen in Deckung bist, weil es ist mir eben auch schon passiert, dass ich mit der Eule am Rumfliegen war und dann haben sie mich entdeckt während dem, ja. Das ist dann so ein bisschen unangenehm gewesen. So komm, jetzt teilen euch mal auf da. Was ist eigentlich, was passiert, wenn ich jetzt einfach mal so anfange, das Zeug anzuzünden? Das schauen wir jetzt doch mal. Brennst du nicht? Doch, du brennst. Ah, merke ich das nicht? Hey, euer Lager brennt, Jungs. Euer Wald brennt, Jungs. Jetzt aber, sind sie jetzt alarmiert? Haben sie mich jetzt gesehen, nicht, oder? Kann man das einfach so machen? Das ist ja irgendwie fast schon so ein bisschen langweilig. Habe ich das nicht schon angeschossen, angezündet? Oh, da kommt einer. Nein, das ist wirklich. Oh, und dann ist noch so ein Giftfick. Das sind die Schlimmsten. Naja, du siehst mich nicht. Also jetzt jedenfalls nicht. Also komm, genug rumgehängt da. Oh, ja. So. Ja, ich bin immer so. Ja. Wo ist denn der Mann? Schau mal, der ist irgendwo. Hat da eine Höhle oder ist der irgendwie im Boden eingeglitscht? Das ist die Frage. Und da wieder, oder? Wo ist er? Da ist doch eine Höhle. Aha. Aha. Findet er mich nicht? Trottel. Uiuiui. Ein Mammut. Ja gut, komm, ich zünde jetzt einfach mal alles ein bisschen an, wenn der dort unten ist. Oh, was ist? Ah. Was? Ich glaube zwar nicht, dass das dazugehört, aber wir brennen alles ab. So. Oh, da hat's noch mehr. Hä? Da hat's noch mehr. Ist ja klar. Kommt doch, kommt doch, kommt doch. Zünd alles an, trotzdem. Ah, ich zünd ja. Ah nein, und das Gift. Da sehe ich... Sehen die etwas? Ich sehe nichts. Oh, schnell die Giftis wegmachen. Trümmelige Siechen die, du. Dann stirb ich dann noch. Wie blamabel werden das? Nein, du nicht. Oh, da ist ein Boss. Er ist ein Boss. Wer ist der Boss? Du nicht. Gift. Ich hasse die, hey. Stinker, hey. Oh, ist jetzt gut. Stimmt, den habe ich auch noch, den Blick da. Dann sehe ich wieder etwas. Dann sehe ich etwas. Der andere ist immer noch dort unten. Habe ich denn da jetzt noch zu wenig angezündet? Muss ich da noch runter? Wahrscheinlich, ne? Ja. Hallo. Schau mal den Trottel an. Ja, ist jetzt fast ein bisschen brutal gewesen, hä? Aber das Spiel ist ja ab 18. Habe ich gemeint. Oder nicht? Oh mal. Denke schon. So, kann man da noch etwas anzünden? Oder schon? Zünden, zünden! Zählt das auch dazu? Ja, mich selber auch immer wieder. Wieso muss man das anzünden? Das kann man doch irgendwie so reinnehmen. So, weißt du, erobern. Und zu seinem eigenen Wohl benutzen, oder ist das nicht? Ist das keine Idee? Takkar. Hä? Was ist da los? Ist da irgendetwas speziell? Muss man da rein oder nicht? Oh. Ui, jetzt habe ich gerade die Orientierung kurz verloren. Ja, wahrscheinlich jetzt da. Ah, das ist so noch. Stimmt, das könnte noch ein Ding sein. Ja. Wo komme ich da wieder Ruhe überhaupt? Gut. Ja, das ist jetzt wieder mal nicht der Wahnsinn gewesen, die Entdeckung, hä? Komm, was ist da? Aber da muss doch noch mehr zum Anzünden geben, oder? Das ist alles ein bisschen mühsam da, alles ein bisschen mühsam. Habe ich nicht mal darauf geachtet, ob es zählt hat vorher da. Also dort oben beim gelben Balken, ob es Ruhe ist. Ich glaube, wir gehen wieder raus, oder? Komme ich da überhaupt raus? Oh, da ist noch etwas. Oder ist das mal... Ist das echt der Ausgang? Ja, das ist wahrscheinlich der Ausgang. Ach komm, das hat brennt da. Das hat noch nicht gebrannt da, oder? Brenne ich dann gerade wieder. Hä? So. Was hat's noch? Wo hat's noch? Wo hat's noch? Wo hat's noch? Ja, ich weiß, ist nicht so spannend. Ich find's ja selber auch nicht so spannend. Aber was willst du machen? Was willst du machen? Wo denn? Was denn? Wer hat mich jetzt gesehen? Hinter mir. Da hat sich dort noch einer verirrt. Warum hat's da nichts mehr zum Zünden? Ja, jetzt ist der Speer ist. Er rührt den Speer weg. Nur weil er ein bisschen. Also ein bisschen, ja, weil er. Ich treffe wieder mal gut, komm jetzt probieren wir es. Hoppla, hä? Ob das Mikrofon hat sich jetzt nicht wieder überschlagen, wie ich gemacht habe. Das macht's eben aber noch gern, mein Noob-Mic. Ah, gleich mal Zeit für ein neues. Komm jetzt aber wirklich. Jetzt habe ich genug da von euch. Halunken. Speer wieder gebraucht, hey, wie ein grosser. Oh, ich brauche Pfeile. So, kann ich eigentlich so etwas anzünden? Ist fraglich, hä? Wäre eben noch sexy. Kann ich echt einfach das anzünden? Ja, können schon, aber. Ja, aber komm, das ist doch. Wenn die mich eigentlich, hä? Da und so. Ja, Kühle können wir eigentlich gut brauchen, genau für das. Für das und für nichts anderes. Nein, aber das ist mühsam. Das ist wirklich. Das ist nichts. Komm, das muss lange. Langt nicht. Langt nicht! Gut, ich laufe einfach im Kreis wie ein. Ah, da haben wir dann auch noch, oder? Können wir nachher noch etwas essen? Schau, es geht lange. Lange Dir langet's jetzt dann? Nein, aber wirklich. Oh, ist da, habe ich das schon? Hoff's nicht. Und das habe ich, glaube ich, schon. Nein, ist das ein Scheiß, du. Wirklich so Zeug. Da habe ich Mühe. Da habe ich Mühe, da habe ich Mühe, da hat's doch noch. Das habe ich noch nicht. Das habe ich noch nicht. Komm schon! Komm schon! Jawohl! Du Scheiß! So. Stimmt. So Reiten und so. Wie sieht's da eigentlich aus? Ja, wie macht man das schon da? So. Kommst du? Sind wir nämlich wenigstens ein bisschen schneller dort unten. Jawohl, Erfolg. Oh, nein. Los geht's. Ja, das ist wieder ein Weg da, hä? Das ist wieder ein Weg da. Ja, das. Nein, ich muss da. Ich muss da wohl oder übel da drüber. Sonst wird das nichts! Oh. Ja, ihr könnt mich mal. Ich lasse jetzt links liegen. Oder hinter mir. Bin ich da richtig? Wahrscheinlich wieder nicht, hä? Das ist wieder nichts da. Nein, musst du mir jetzt nachrennen? Wirklich. Weißt du, wenn du jetzt einfach. Wären die einfach stehen geblieben, würden ihr jetzt noch leben. Puh, das ist wirklich. Also, ich bin auf dem Weg dorthin. Ja, und das sehen wir in der nächsten Folge. Weil, oder? Danke fürs Zuschauen. Ciao, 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 mach's gut. Bis dann. Ei, ei, ei. Ciao, ciao.